Hallo alle zusammen, heute gibt's mal wieder ein weiteres Review für euch. Diesmal will ich einen Blick auf das kürzlich erschienene DLC-Paket für War for the Overworld werfen, Heart of Gold. Wem dieser Titel bisher nicht bekannt war, hierbei handelt es sich sozusagen um den spirituellen Nachfolger zum klassischen Dungeon Keeper. Ihr übernehmt die Rolle eines bösen Dungeon Keepers oder in diesem Falle eines Underlords und versucht die Helden der Oberwelt zu stürzen und die Herrschaft über das Land zu übernehmen. Wo ihr im Hauptspiel die Rolle des Oberon übernahmt, schlüpft ihr in Heart of Gold nun in die Haut des weiblichen Underlords Casita. Manch einer mag sich nun fragen, warum habe ich bisher noch kein Review zu War for the Overworld hochgeladen? Nun ja, der ursprüngliche Release hatte so seine Problemchen. Ich kann das nicht wirklich schönreden, es war katastrophal. Das Spiel lief schlecht, war unoptimiert, hatte zahlreiche Bugs und machte vielen Spielern mächtig Kummer. Doch die Entwickler bei Subterranean Games oder mittlerweile ja Bright Rock Games haben ihr Wort gehalten und viele dieser ursprünglichen Probleme beseitigt. Nun mit ihrem ersten kleinen Expansion-Paket Heart of Gold, welches mir dank des Early Adopter Bonus sogar kostenlos zur Verfügung gestellt wurde, gibt es eine weitere Mini-Kampagne mit 4 neuen Missionen sowie ein paar neue Einheiten und Konstrukte. Des Weiteren wurden mit dem aktuellen Patch 1.4 viele Verbesserungen am Spiel vorgenommen. Werfen wir zunächst einen Blick auf die in Heart of Gold neu erschienenen Einheiten. Was zunächst auffällt, ist einer von 3 neuen wählbaren Skins für euren Dungeon. Hier der Vergleich zu dem der vorherigen Kampagne. Die erste neue Einheit, die ihr bekommt, ist der sogenannte Sentinel. Diesen könnt ihr allerdings nicht wie gewöhnlich durch ein Portal in euren Dungeon locken, sondern müsst diesen über euren Fallen-Tab konstruieren. Diese goldenen Krieger brauchen weder Schlaf noch Nahrung, verlangen jedoch eine stattliche Summe als Bezahlung. Außerdem können die Sentinels nur durch Gold geheilt werden. Hierzu eignet sich der neue Guild-Zauberspruch am besten. Als nächstes wird euch der Aureate Monolith vorgestellt. Dieses Konstrukt ist in der Lage, alles Gold in näherer Umgebung zu absorbieren und direkt in eure Schatzkammer zu befördern. Sehr nützlich, wenn ihr eurem Gegenspieler mal schnell ein wenig sauer Verdientes aus seinen Koffern klauen möchtet. Gegen Ende der neuen Kampagne bekommt ihr dann den neuen Titanen, den Colossus, der ähnlich wie der Monolith nahegelegenes Gold absorbieren kann. Dazu muss er sich lediglich an einer Goldader entlang bewegen. Die neue Kampagne spielt sich im Vergleich zum Hauptgame etwas entspannter. Hier hat man sich das Feedback der Fans zu Herzen genommen. Natürlich agiert auch in Heart of Gold wieder Sprecher Richard Ridings, der schon zu Dungeon Keeper Zeiten den Mentor gab als der teuflische Mendekaos. The Empire was destroyed. But now Phaestus, the volcanic land of House Magnanimous, stirs and rallies. The Duke of Phaestus wields the Heart of Gold to summon endless treasure. With this wealth, he could reconstruct the Empire. Worse, rebuild it with golden bricks. Und natürlich macht er auch hier wieder einen großartigen Job. Man merkt einfach sofort, es handelt sich um ein Spiel von Fans für Fans. Den passenden Humor bringt das Spiel ebenfalls mit. No other Underlord spends this much time in their own realm. I'm afraid there's something wrong with you. Behold, I am Mandalf the Jasmine White. Who goes there? Mandalf the what? Stay at your business, or I'll get very angry. Es gibt zu viele Beispiele, um sie alle aufzuzählen, aber dies hier bekommt ihr beispielsweise zu hören, wenn ihr das Spiel zu später Stunde startet. It's night time, Underlord. But down here, it's hard to tell the difference. Nun aber zum Patch 1.4. Was wurde geändert? Nun, eine Menge. Wie bereits erwähnt, haben sich die Entwickler, um die anfänglichen Probleme des Spiels zu beheben, mächtig ins Zeug gelegt und teilweise 24-Stunden-Schichten ohne Bezahlung eingelegt. Mit 1.4 gibt es nicht nur eine weitere deutliche Performance-Optimierung,
sondern auch eine wesentliche Verbesserung des Kampfsystems und des allgemeinen Balancings. Wie soll ich sagen, es läuft einfach alles flüssiger, ist übersichtlicher und fühlt sich im Gesamten einfach besser an als vorher. Genauso wurden eure unintelligenten Kreaturen, die sogenannten Beasts, überarbeitet. Diese scheinen nun mehr einzustecken und lassen sich wesentlich besser hochleveln als zuvor. Hierzu kommen noch viele weitere positive Neuerungen, wovon die meisten in den aktuellen Patchnotes zu finden sind. Nun, an dieser Stelle sei gesagt, falls ihr von dem Spiel bisher nichts wusstet oder aber während des doch sehr holprigen Starts von War for the Overworld bereits dabei wart und einen schlechten ersten Eindruck vom Spiel bekommen habt. Jetzt ist der Zeitpunkt zuzuschlagen oder War for the Overworld eine zweite Chance zu geben. Das Spiel hat wirklich eine enorme Entwicklung durchgemacht und die Menschen bei Bright Rock Games haben es geschafft, der ursprünglichen Vision und dem, was sich die Fans erhofft hatten, wirklich sehr nahe zu kommen. Ich kann nur sagen, ich bin überwältigt, wie viel sich bei diesem kleinen Indie-Projekt doch mittlerweile getan hat. Und kann War for the Overworld und auch die Erweiterung Heart of Gold jedem empfehlen, der Dungeon Keeper gespielt hat und sich eine ähnliche Spielerfahrung wünscht. Ein großes Dankeschön an die bunt gemischte Truppe bei Bright Rock. Ihr seid großartig, macht weiter so. Ich freue mich schon auf zukünftige Projekte und alles, was sich bei War for the Overworld noch tun wird. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis dann. A Gnarling has entered your dungeon. Tear you apart.